So, wo sind die Einhörner wieder? Hui. Ich stelle jetzt einfach mal zum Schauen, wie das dann aussieht, die Helligkeit komplett auf. Aha, habe ich schon. Oh, der Eis ist wieder mehr. So. Ja, dann würde ich sagen, herzlich willkommen zurück da bei Assassin's Creed. Mit mir im Assassin's Creed Valhalla natürlich, das muss man ja dazu sagen, weil es so viele verschiedene Teile gibt. Also, mit mir im Green Jay und mit in der Party haben wir noch den Smoker und den Mumukon. Bis geht. Und ich habe schon kommentiert, der Kommentar von kommentierenden Kommentierer. Kurze Pause. So, Senpai, ja, was geht, was geht? Willkommen. So, also da diese Einstellung gut. Diese gut. Ach so, ja, meine Pause ist kurz gewesen, ja. Ja, das passt so, ist ein bisschen heller. Ist okay. Aber ich muss da mal schauen, wie das irgendwie kann ändern da mit den Schatten, dass ich so hart ins Bild hineindrücke. Ich glaube, das geht, aber ja, bin mir da nicht sicher. So, also, dann würde ich sagen, laber ich dir jetzt da mal an, also respektive ich drücke da mal Dreieckli und sie labert mich dann voll. So, Eivor, du bist immer noch an meiner Seite. Das vergesse ich dir nie. Wir alle brauchen jemanden in dunklen Zeiten. Und jetzt holen wir uns Wigmunds Kopf. Gut. Beim ersten Anzeichen von Ärger stoßen meine Leute dazu. Okay, warte. Vielleicht den Kontrast noch ein bisschen absetzen. Maybe. So. Sagen wir. Ja. Ja. Ja, ich glaube, das hat geholfen. So. Ja, und wo müssen wir hin? Aha, da hinten. Okay. Du hast gesagt, beim ersten Anzeichen von Ärger stoßen dir dazu. Das heißt, ich mache da wieder Green Jay Style, hä? Valhalla! Ja, kommen wir? Ah, nur sie kommt mit. Okay, nein, du, wir machen da Frontalangriff. Wir stürmen. Da ist nichts von wegen. Oben auf dem Hügel. Ich kann ihn riechen. Ich hoffe, er mag die Aussicht. Es ist das Letzte, was er je sehen wird. So, Juckt's mir Finger. Wo ist die Ratte? Qui sinistra tristis terram atque. Illuc So. vagabantur intertis sunt dies et noctes. Bei. In der Fressbrett. Machen wir Bogen-Battle. Sterb langsam, Wiegmund! Stell dich deinem Schicksal! So. Alles snacken da, alles snacken. Jungs, geht! Oh! Affikerei! Affikerei! Nach deinem Leben! Oh, ist da jemand vergiftet? Mit dem nicht. That's not my fault. Ich bin da nur reingerannt und hab gefunden, ich bring mal den ersten um, den ich sehe. Alles andere ist nicht mehr meine Schuld. Ich meine, sie hätten mich auch einfach können in Ruhe lassen, wäre niemandem etwas passiert. Ich wäre da durchgelatscht, hätte den Sieg umgebracht, wo ich muss, und wäre wieder gegangen. Aber sie haben es ja so wollen. Yo! Screen J hier. Bam! Wigmund! Stirb für alles, was du mir genommen hast! Wo hast du gesagt? Da oben ist er, oder wie? Oder ist das? Nein, das ist nicht der da hinten. Das da ist irgend so ein. Jo, was geht? Slap, Alter. Ja, ich wag's, Alter. Wieso stirbst du nicht? Stirb doch! So. Bist jetzt tot? Gut. Okay. Da würde ich sagen, machen wir da. Lauter Schätze, aber ich brauche Hilfe. Ja, aber da ist doch eine. Ist sie zu schwach, um eine Holztür aufzubrechen, oder was? Wie, hallo? Check ich nicht. Nein, ich habe den Ja, Gegenstand noch gar noch nicht verwendet zum Tier fangen. Okay, ja gut, dann halt. Was? Seid achtsam, wir schaffen das. Geil. That was nice, huh? That was nice. Bam! Voll in die Fresse, Alter. Was leiden. Alles gut, die sind schon tot, chill doch. Bestimmt hat er sich irgendwo im Kloster verkrochen. Probier's mal mit Gemütlichkeit, mit Ruhe und Gemütlichkeit. Bam! Aber erst mal die Türen einschlagen. So. Ah, Proviant ist voll. Also. Ah, ich habe noch kein bisschen Schaden genommen. Mann, sind ihr Noobs! Was hast du da gerade gesagt? Wenn ich das gerade richtig gehört, hast du da gerade gesagt, Cabron. Hast du mich gerade Anschlag genannt? Ist das dein Ernst? Ja. Wenn der jetzt da hängt, Alter. Okay, komm, das geht so nicht. Den können wir nicht so da lassen. Ist da irgendwo? Ja, voll, look, da kann ich ihn runterrühren. Ja, bye. So. Kann ich die aufbrechen? Ich brauche hier mal Hilfe. Ja, die geht dann. Ist das die? Willst du mich verarschen? Ihr gönnt mir auch gar nichts. Hallo? Ja, würdest du vielleicht mal irgendwie etwas machen? Das ist nicht dein Ernst. Jetzt muss ich da übers Fenster reingehen, weil die Fotze keine Türen kann aufbrechen. Die kann man auch für gar nichts brauchen. Ha? Oh, das dort ist er. Und er kommt gerade zu mir rein. Am eigenartigsten finde ich die blasphemische Vorstellung von denen, dass Jesus Ja. Tot. Au. Das hat schmerzhaft ausgesehen. Ich finde das geil, so der X-Ray Kill, Mann. Stoppt ihn! Ja, Mann. Er will mich ausmerzen. Mich aus euren Köpfen verbannen. So Ich schwöre, Alter, ich habe mit dir Fatality gemacht. Für mich! So bittet man aber nicht um Aufopferung. Ihr Leben für deins. Ist das das, was du willst? Ihre Leben sind unbedeutend. Sie haben beim Odin das falsche Auge entfernt. Aber mein Name lebt weiter. Das ist das rechte Auge, das er sich rausgeschnitten hat, nicht das linke. Zum Fluchen. Peinlicher So sei Fehler. es. Zu Lebzeiten verlieh mir mein Reichtum Macht. Im Tode mit meinem Namen zu fluchen, verleiht mir nur noch mehr. Mag ich auch sterben. Mein Orden lebt woanders weiter. Überall. Fügt euch! Gebt uns, was uns zusteht. Den Handel, den Reichtum, das Vermächtnis, alles! Fügt euch, fügt euch, fügt euch! Was laberst du? Falls es eure Hölle wirklich gibt, freut es mich, dass du sie bald sehen wirst. Okay, sein Geist ist entfernt. Whatever. Oh, den juckt's nicht, er geht wieder. Okay. Komm zurück und stell dich mir! Ja, ich stell mich dir, ist ja gut. Da. Steh wieder auf und stell dich mir! Ah, du bist schon tot. Blöd. Felder neu bestellt werden. Ah, da. Hi. Von mir und meinem Clan sind Fuß vom Ende des Sturms Ich weiß, dass du recht hast. Gegibt. Es ist schwer, dieses Ende zu sehen. Toll, ich renn da irgendwelche Wände rein. Hätte ich im Real Life können sein. Scheiße, muss am Kollegen helfen. Ist ein Bam voll in die Wand gerannt. Oh, das kann ich nicht auftun. Okay. B. Wow. Ah, okay. Salto in Heuhaufen, läuft bei dir. Wo hier jetzt zurück? Ja gut, da muss ich latschen. Alles klar. Aber dann machen wir das einfach. Gehen da runter, raus. Au. Mein Fuß. So. Pony. So. Ja, voll. Da lang. Gut. Hast du mich gerade angegriffen, Fotze? Ist das dein Ernst? Ist kein Ding, ich kann dich schon umbringen. Alles gut, du hast mir gerade nicht helfen, die Türen einkicken. Ich bin enttäuscht von dir. Bring dich gerne um. Oh, ich habe den Falschen umbringen lassen. Ha? Was tust du da? Verdammte Wir sind auf dem Scheiße. Berggipfel, Soma. Und hier ist nur Platz für einen. Verdammte Scheiße. Sorry, mein Fehler. Verfluchte Ratte, Galen. Du warst es. Du hast dieses sächsische Ungeziefer in unsere Stadt gelassen. Du hast uns verraten. Es war doch vorherbestimmt. Wie der Lauf der Sonne und der Flug der Vögel. Du Feigling. Jemand Unschuldiges ist an deiner Stadt gestorben. Du richtest ein Blutbad an und benutzt deine Geschwister als Schild? Du hast mit dem Leben deiner Nächsten gespielt. Kein Fluss aus Blut ist tief genug, um mich von meinem Schicksal fernzuhalten. Es fehlt nur noch die letzte Strophe dieses Liedes. Es ist mein Schicksal zu herrschen und es ist euer Schicksal zu sterben. Ihr alle. Für alle kommt der eine Tag. Oh. Oh. Now, ja, aber, ja. Now she's dead too. Hey, lass mich ihn doch umbringen. Das ist Classic Headshot gewesen. Schön. Autsch, irgendjemand bewirft mich da mit Feuer. Oh, der ist tot. Okay. Du Hurensohn. So, fertig da. Ah, schau, da hat's nochmal einen. Dein Ernst? Kommst mit Armbrust, du Arschloch? Wie? Mit Axt und Hammer. Für so viel Niedertracht. Oh, Galin. Ich erklomm den Gipfel Ich han des dir Berges geglaubt, Alter. Ich han dir geglaubt, meines du Pisser. Schicksals. Boah, jetzt tu nicht Deine so Visionen brachten dich dramatisch, bis zum du Berggipfel. Drama Doch Queen. dort gibt es nur Platz für einen. Mach du nicht noch mit, Alte. Und ich bin es, die stehen bleibt. Nein, pfui, Pfote weg. Bitte, Soma. Ich will im Schoße der Götter enden. Nö, Bitte. nö. Nein. Alter, sonnige wie du, nein, Alter. Garantiert nicht, Mann. Ha! Jetzt bist du ein Kopf kürzer, Bitch. Ah, Mann. Das ist ja gut. Ja, was, du lebst noch? Du lebst. Bei allen Göttern, Birna, du lebst. Galen konnte mich nicht töten. Das war nicht mein Schicksal. Bringen wir diese Ja. Dränger zu den Langschiffen. Wir segeln Natürlich. nach Hause. Sie hat eine Axt direkt zwischen die Schulterblätter gerührt bekommen und hat das überlebt. Papa! Harte Frau. Ist das Einzige, was du dazu Ihre sagst. Wunden sind tief, aber nicht tödlich. Ja. Das wird heilen. Ja. Ja, das Ich hätte wissen müssen, dass es Galen war. Hätte ich meinem Kein Problem. Bauchgefühl geglaubt, alles allein geregelt oder ihn früher enttarnt. Ja. Alter, ja, Mann, ich schwöre, also so, ey, wenn wir da gerade nochmal das Thema Rambo aufreißen, das ist ein Scheissdreck dagegen, Mann. Alter, ich habe gar kein Wort dafür, Mann. Das ist fucking Ultra Baba, das ist Ultraman, Mega Mution, Ninja Turtle Style, Power Ranger, Ultra Babas. Ja, scheinbar eben schon. Habe ich da eine Auswahl, um das zu fragen? Ist sie Wolverine? Nein. Nein, okay. Ich kann leider nicht nachfragen, aber ich schätze schon. Also irgendwie so etwas Ähnliches zumindest muss sie sein. Vielleicht ist sie eine Vorfahrin von Deadpool. Ich meine, Deadpool würde es auch nicht gross stören, wenn eine Axt in seinem Rücken steckt. Der Wolverine würde ja, ja doch, der würde ja zuerst einmal da wieder... Und du hast recht, eher Wolverine Vorfahr, ja? Stimmt, weil der Wolverine würde auch erstmal da K.O. gehen und dann wieder heilen. So wie sie. Stimmt, stimmt. Voll. Ich schwöre, stimmt, der ist gut, ja Mann. Hart, hart. Aber jetzt warte kurz, was soll ich da sagen? Galin hat uns getäuscht, niemand hätte wissen können, dass er es war. Ich habe falsch gewählt, verzeih. Nein, Alter! Digga, sorry, aber alle Beweise haben für den Liv gesprochen. Ich habe nicht falsch gewählt. Also, Ja! Das. Galen hat uns alle geblendet. Er war ein geübter Ja, doch, ich hätte schon etwas anderes wählen können. Ich hätte können sagen, wir haben zu wenig Beweis. Furchtbare Wahrheit, die wie Asche schmeckt. Ja, voll hätte ich auch können sagen. Aber Ich führte die Klinge. Die Entscheidung Nein. Für mich sind eindeutig zu wenig Beweise vorgelegen für ihn und es sind viel zu viel Beweise gegen Jeder den Krieg Leif fordert gesprochen. Opfer und ein Sieg kann bitter schmecken. Aber du hast die Stadt zurück. Und Wigmund ist tot. Nö, ich hab's nicht verkackt. Und jegliches Ich muss mich da Vertrauen nicht in mich entschuldigen. Nein. Wer soll Alles mir noch gut. trauen, wenn meine engsten Freunde nicht vertrauenswürdig sind? Wart, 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 sie kann niemandem mehr vertrauen, jetzt kann sie mir vertrauen. Hört trotzdem nicht auf, Menschen zu vertrauen. Vertrauen ist immer ein Glücksspiel. Wärst du bereit dazu, so einsam zu sein? Das ist behindert, die Frage. Ja, ich würde sagen, hört trotzdem nicht auf, Menschen zu vertrauen. Es gibt immer wieder ein paar gute. Man kann die Menschen nur nach ihren Worten und Taten bewerten. Und du wurdest von einem tollwütigen Hund in den Arsch gebissen. Genau so fühle ich mich auch. Okay, das ist gut gewesen. Danke, dass du das mit mir durchgestanden hast. Jo, bitte. Meine Treue und meine Waffen stehen dir von nun an zur Seite. Eivor vom Rabenclan. Gut, eines Tages brauch Sie vertraut mir jetzt. Psst, versaus mir nicht. Sie muss das nicht wissen. Die andere winkt auch noch so behindert aus dem Boot. Bye. Die andere vertraut mir, glaub ich, auch. Die sind dumm. Ich meine, cool. Wir haben neue Verbündete. Mir scheint, der Wind ruft mich zurück zu Randvi. Ich bringe ihr besser die frohe Kunde. Ja, Mann. Jetzt gehen wir der Janzi go Bericht erstatten. So. Und ich glaube, jetzt dürften wir auch wieder etwas können ableveln. Ich nehme das mal Dings, die Stelle, dass wir mal können mein Pferd ein bisschen hübscher machen. Leider kann ich da kein Einhorn haben, aber ist okay. Ja, vielleicht taucht ja noch eins auf. Maybe, aber weniger. Ja gut, das stimmt, ich könnte einen Pegasus nehmen. Aber das ist... Ich glaube nicht, dass ich mit dem Pegasus fliegen kann. Da. Aber ich könnte einen Pferdeskin, wo Pegasus ist, nehmen. Das stimmt. Aber ich finde Einhorn cooler als Pferd mit Flatterflügel. Ich mein, schau, jetzt mal ganz ehrlich, was findest du besser? Ein Ding, wo dir kann helfen im Kampf, so mit, es spießt deine Feinde auf, oder ein Ding, wo über dich drüber fliegt und dir fallen dann Pferdeäpfel auf den Kopf? Findest du besser? Okay, ja gut, jedem das Seine. Ja, nein, ist okay, wenn du ein Fäkalfetischist bist, ist gut, ist dies Ding. Ich find Einhörner besser. Ja, die Frage ist auch, ob das die Leute im Mittelalter dann wirklich juckt. Ja gut, keine Ahnung, ja. Also Biowaffen würde ich da eher so verrottende Leichen in Städte reinrühren und so. Finde ich lustiger. Die Seuche breitet sich aus. Oh, guck mal, Hundi sieht jetzt anders aus, ist jetzt braun. Nicht mehr grau, okay. Hallo Hundi. Hundole, Bundole, Hundi, Hundi, Bundole. Oh, so süß. Oh, guckst du. Oh, Knuddel mit der Hundi. Oh. Ja. Laufst du mir jetzt nach? Ja, süß. Ja, voll, die laufen da mir nach. Cool, cool. Hab schon wieder vergessen gehabt. Hey! Ich heiße Jayvor, nicht Eivor. Verstanden. Wie schön, dich zu sehen. Ja, gell? Schön, mich zu sehen. Die Dänen von Grantabolschir sind unsere Verbündeten. Ihre Jarlskona Soma hat einen Eid geleistet. Gut gemacht, Eivor. Diese frühen Siege werden sich bezahlt machen. Es lief nicht alles wie geplant. Gute Menschen starben. Wir haben ihre Schwüre, aber nicht ihre Bewunderung. Schade. Doch wir haben, was wir brauchen. Ich schwöre, scheiß auf ihre Bewunderung. Ich brauche nur ihre Treue. Das langt. Okay. Okay. Es sind ein paar Tage und Nacht Der Titel vergangen. Jarl bezeichnete früher einen Mann, der nur dem König untergeben war. Aber das hat sich gewandelt. Nun kann der Jarl ein Anführer sein oder ein Mann, der über Reichtum und Einfluss verfügt. Die Welt ist heute größer und in viele Teile zerbrochen. Unsere Sprache muss sich anpassen, um Schritt zu halten. Ein interessanter Gedanke. Ceolbert, dein Vater wollte, dass du lernst, nicht lehrst. Dann musst du beginnen, Eivor. Was hast du in Klingt so, letzter als hätte Zeit ich immer noch meinen Helm an. Der Clan hungert nach Wissen. Und mein Bart ist weg. Warum? Du willst, dass ich eine Rede halte? Wo ist mein Bart? Sieht ja voll schwul aus. Nun gut. Das sieht ja aus wie Geralt von Riva mit neuer Frisur. Freunde, hört mir zu und hört eine Geschichte von Triumph und Mühsal. Seit unserer Ankunft bin ich weit gereist und sah die Felder und Straßen dieses neuen Englerlands. Auf meinen Reisen knüpfte ich starke Bündnisse. Der ehrenvolle Ceolwulf, König von Mercia, ist nun unser Freund. Und im Süden haben Jarlskona Soma und die Dänen von Grantabrück einen Treueschwur geleistet. Ja, sorry für den scheiß Ton, das ist meine Schuld. Ich hätte vielleicht vorher sollen den Helm abziehen. Stellst du dich immer auf eine Stufe mit Sigurd? Ob Sigurd das auch täte, wenn er hier wäre? Die Auswahlmöglichkeit Sigurd wäre, würde meine Errungenschaften feiern. Ich behaupte nicht, Sigurd ebenbürtig zu sein. Oder Schweigtag. Nein, aber er würde meine Errungenschaften feiern. Sigurd weiß, was ich erreicht habe, und er würde angemessener feiern, als ich es tue. Aber das schmälert nicht eure Erfolge, euer aller Erfolge. Denn ich sitze hier zwischen den entschlossensten und stärksten Kriegern, die ich kenne. Und so hebe ich mein Horn. Zuerst auf Sigurd, möge er bald zurückkehren. Und auf den Rabenclan, die besten Freunde und Krieger. Auf Sigurd! Auf Sigurd! Möge er kommen und uns von dir erlösen. Und möget ihr alle dem Ale so zugetan sein wie Dag. Gott! Skål, Ich bin Bruder. betrunken, Eivor. Würde es meine Worte mildern? Deine Worte waren deutlich genug, aber es würde deine Kühnheit erklären. Ich weiß, was ich hier sehe. Ich sehe jemanden vor mir, der einen Teil von Sigurds Ruhm für sich beansprucht. Ja, ich habe mir meinen Ruhm ehrenhaft verdient, du Es gibt in Arschloch. dieser Welt genug Ruhm für jeden, den sich verdienen will. Und ich weiß, wie viel davon mir gebührt. Wie ich's mir dachte. Du! Angreifer! Sie kommen vom Fluss! Offenbar Dänen! Dänen? Wie viele? Zu viele. Komm, die Schlacht tobt bereits. Die Hunde! Wieso wollen die Dänen Streit mit uns? Wer kämpfen kann, greife sich eine Waffe. Alle anderen bleiben hier. Okay. Wir werden angegriffen, alles klar. Kann das deinen Kampfdurst stillen, Randvi? So, also jetzt zuerst mal schnell ins Inventar gehen. Dann machen wir da mal so. Gut, jetzt habe ich meinen Bart auch wieder. Sehr schön. Okay. Auf euch wartet hier nichts als der Tod! Ah, es tönt jetzt auch wieder ganz normal. Voll easy. Aber sind die eigentlich behindert? Uns angreifen kommen. Ihr habt doch sicher gehört, wer wir sind. Was habt ihr erwartet? Habt ihr gedacht, das kommt gut? Jetzt for real? Fackeln ihr da gerade mein Dorf ab, ihr Hurensohn? Das war ein Fehler gewesen. Bam! Boah, ihr ranzigen Missgeburten. Oh, das sind ja meine Kollegen, sorry. So. Wer hat euch in den Tod geschickt? Die Götter selbst schickt uns. Ja, natürlich. Du behindertes Kind, Alter. Tötet jeden, der euch... Hier werdet ihr nur den Tod finden. Oh, au. Ach so. Blutiger Sack Scheiße. Get down. Bist du ein Gegner? Nein, das ist... Ah, das ist der Assassinen-Brudi. Ah, okay, cool. Ja, hab ich ja voll verhängt. Mann, sind die gefickt. Ja, das war's schon. Die haben nicht grosse Chancen gehabt. Ja. Oh, der Dragus ist auch da. Hallo, Bruder, hallo. Hab ich erst jetzt gesehen, sorry. Die Flüsse sind ruhig. Waren noch mehr auf dem Weg, haben sie kehrt gemacht. Ihren Farben und Zeichen nach zu urteilen, kamen sie aus Gauterland. Aber ohne einen Überlebenden werden wir wohl nicht erfahren, warum. Ja, Hier ist sorry. einer! Aha. Das Getier kroch zum Fluss. Er wollte wohl wegschwimmen. Habt Mitleid. Und wir könnten vielleicht Verbündete werden. Ich brauche dich nicht als Verdiene dir dieses Verbündete. Mitleid mit einer schnellen Zunge. Woher kamt ihr und warum habt ihr uns angegriffen? Wir lagern in East-Engler. Gerade angekommen und hungrig nach Silber. Ihr seid vom Kurs abgekommen. Dies ist Mercia. Es war uns befohlen. Von wem? Du langweilst mich. Ja. Der nutzlose Hund schnüffelt an deinem Arsch auf der Suche nach Silber. Töte ihn! Dein Schweigen verwehrt dir Freundlichkeit. Ich frage noch einmal. Wer schickt euch? Der Wind. Und die Flüsse werden uns nach Hause tragen. Er fleht um den Tod, Eivor. Erlöse ihn! Oder sende ihn zurück als Warnung. Soll er seinen Leuten sagen, dass sie hier nur der Tod erwartet, sollten sie zurückkehren. Mumu, was denkst du, soll ich einen freilassen oder umbringen? Freilassen, dass er der andere kann erzählen, was da passiert ist und dass wir nicht mehr angegriffen werden, oder töten und hoffen, dass sich noch mehr Gelegenheiten ergeben, um da wieder irgendwelche Leute abschlachten. Okay, also komm. Möge man dich in deiner Heimat betrauern. Wir werden es nicht tun. Meine Späher hätten Warte, ihm ich zu muss seinem warten, Lager bis folgen der können. Ding alles Vielleicht hätten wir fertig mehr ist. erfahren. Der Preis für Respektlosigkeit ist der Tod, Randvi. So hätte Sigurd auch gehandelt. Wie soll ich Pläne schmieden, wenn mein Rat nicht gehört wird? Seine Rückkehr hätte ihnen die Botschaft gesendet, dass wir weich und feige sind. Jetzt werden uns diese missratenen Dänen fürchten. Vergib meine Hast, Randvi, aber Dark hat recht. Endlich siehst du klar. Ich bete zu den Göttern, dass es so bleibt. Wir sollten hier aufräumen und die Leichen aus dem Lager schaffen. Einverstanden. Dann reden wir darüber, wie es weitergeht. Gemeinsam. Ja, super. Okay. Und die andere ist jetzt da angepisst, dass ich ihn nicht gehen lassen habe, oder was? Bist du eigentlich dämlich, der? Alter. Ist doch egal, dann sollen sie kommen. Wenn wir Glück haben, bringen sie noch ein bisschen Beute mit. Oh, Hundi! Hey! Geht es dir gut, mein Kleiner? Ah ja, voll, er heißt Maus, stimmt. Mausi! Ein Wolf. Ja. Grosser Wolf. Ja. Ja, ich habe ihn Maus genannt. Okay, warte kurz. Meine lieben Zuschauer, kurz blaues Bild, weil der Arsch mich da so umhetzt. Wo ist das jetzt? Jetzt muss ich das Ist das Rudolf, das Lilliputaner-Rentier, oder was? Ein Türk, der eine Ziege reitet. Nein, ich habe jetzt meine Fresse. Oh, ich habe nicht das Klischee gemeint, Bruder. Klaue nie einem Mann das Ziege, was gehört ihm. Er braucht die Liebe. Ich finde nicht, ich habe das eher gehört mit den Ziegen. Okay. Ja, das ist so. Vor allem Schweizerdeutsch. Ja. Ja. Ja, besonders der Humor. Ja. Der kommt in der Schweiz amig nicht so an. Hey, Eivor! Hey, Eivor! Ja, Mann. So, Hä? Wieso ist jetzt die Quest aktiviert? Was habe ich denn da sonst noch? Ja, aber... Also, ja, das ist das. Ältere Träume. Zwei Aufträge. Ordenssiegel. Okay, hab ich gerade keine Hauptquest. Ja, okay, dann bringen wir die mal zu ihm und dann schauen wir mal, wie es da assassinenmäßig weitergeht. Aber jetzt gehen wir zuerst mal schnell noch dahinter, gehen schauen wegen dem Stall. So, brauche gutes Getier. Bauernkiese bauen, Bauernkiese bauen. Immer bauen. Gut, ja. Schön, super. Das ist ein... Es Gut. gibt wieder neue Ware. Gibt es neue Ware? So. Lass mich deine Zeigst du mir Ware deine sehen. Waren? Ach so, ja voll. Ich habe ja verschiedene Ponys, ja. Cool. Ja, dann nehmen wir das Geilste. Da, mein Geisterpony. Yeah! Sieht aus wie direkt importiert aus Mordor, aber ist okay. Finde gut diese. Oh, Vogelhaus. Cool. Jetzt sieht unser Vogel auch geisterhaft aus. Nice. Was ist das? Aha, Blautöne, wild, schwarz-weiß. Ah, der sieht irgendwie ein bisschen gerupft aus, da der schwarz-weiße. So, aber wir bleiben bei dem. Diese Vogel gut, diese. So. Sonst noch etwas? Da Können wir steht vielleicht etwas Ausbilder. üben? Aber natürlich. Wo ist denn das? Du kannst dein Reittier ausbilden lassen, um neue Fähigkeiten freizuschalten und das Reiten zu verbessern. So. Okay. Kraft. Ja. Ausdauer. Okay. Lernen das Schwimmen. Oh, das ist praktisch, das nehmen wir. Viel besser. Ja, Mann. Oh, da ist etwas Neues dazugekommen. Welches? Ah, verbesserte Geschwindigkeit beim Schwimmen. Cool. Schon durch? Okay, ja, voll schon durch. Das war's. Ich habe gerade nicht mehr Geld zum Rausrühren, so. Ich muss Ich muss gehen. leider aufbrechen. Bis Ja, bald. sehr. Es ist ein Ciao. prächtiger Stall, den wir jetzt haben. Ja, Mann. Wie schön. Prächtiger Stall. Du sagst es. Bis bald, Eivor. Mächtig, prächtig. Was haben wir da? Wer bist du? Brauerei, oder? Nein. Irgend so ein Haus. Okay, warte, ich schicke da mal schnell den Grab. Überblicke Was das haben wir Land, da Freund. hinten? Wo ist das? Ah, Hütte der Seherin. Okay. Was ist das? Hä? Ah. Da ist nicht schlecht. Was ist das da? Viehhof. Verbessert die Festmahlstärkung. Okay, also so Sachen müssen wir dann, glaub ich, schon einmal noch machen. Ja? Mhm. Das da. Ui, was ist das? Ah, cool. Das. Ah, Schiffswerkstatt, die haben wir ja schon. Voll. Cory's Haus, okay. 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 Ja. Was wäre dann jetzt noch so von der Wichtigkeit her am besten, wenn wir das machen? Ich glaube schon das, oder? So, dann fangen sie da an, selber anbauen und so. Ich glaube, ja. Dann müssen wir irgendwie etwas überfallen und bis. Aha. Brauerei könnten wir zwar auch noch machen. Aber nein, ich glaube schon, dass wir da am besten etwas noch gehen überfallen und dann bauen wir da hinten den Kornspeicher, Getreidehof. Das tönt schlau, oder? Ja, das wäre wahrscheinlich so Real Life etwas vom Ersten, was ich will machen. Aber das ist ja ein Game, die kommen schon ein paar Monate, Jahre ohne Essen klar, alles gut. Ja, gut, also. Assassine, rede mit mir. Ihr habt da was für dich. 4 Siegel, von denen du wolltest. Wieder einmal beeindrucken mich die Deinen mit ihrem Können. Die Eindringlinge konnten nichts ausrichten. Hier. Damit hat der Orden nun weniger Mitglieder. Je weniger es von ihnen gibt, desto heller erstrahlt die Welt. Als Zeichen meiner tiefen Dankbarkeit sollst du dies haben. Mach weiter so und das Land wird von diesen Monstern frei sein. Wie viel von denen habe ich? Das weiß ich gar nicht. Okay. Ich muss gehen. Dann gehe Das wäre schon gewesen. Ja, gut. Ein bisschen lame so. Okay. Das ist abgeschlossen. Jetzt da mal noch schnell in die Fertigkeiten hineinschauen. 6 Punkte haben wir wieder zum Ausgeben. Sehr gut. Dann holt wir uns. So safe mal wieder Gesundheit. Dann da Betäubungsschaden. Fernkampf. Ja. Ah, das ist auch gut. Schleich. Ja gut, vielleicht sollte ich das schon mal. Kann ich da wenigstens ein bisschen mehr Schaden machen? Was kommt da eigentlich? Mäh, lame. Ah, das ist wiederum gut. Okay, dann... Was macht das? Aha. Okay. Mhm. Was ist denn das da? Okay. Das? Nein. Nein. Okay. Das da, kritischer Treffer, cool, cool. Das da, oh, Nahkampfschaden, das nehmen wir. Sehr gut. Und Nahkampfwiderstand, auch sehr gut. Tipptopp. Okay. So, Fähigkeiten haben wir da eine neue. Ah, cool. Aber da wäre es in dem Fall. Oh. Geil. Explosivpfeil. Hammer. Nehmen wir. Rüsten wir aus für. Welcher ist der coole gewesen? Fuck. Was? Okay, und was hat der andere jetzt schon wieder gemacht? Ah, das ist das. Hey, Mumu, bist du wieder beitreten? What the fuck, wann bist du aus der Party raus? Er war ja übers Handy drin gewesen. Ach so? Hab nicht gewusst. Ah, jetzt ist er wieder raus. Okay. Es hat mir eben nicht angezeigt, dass er rausgegangen ist vorher. Ja, mir zeigt es das irgendwie auch gerade nicht an, wer in die Party kommt und nicht. Okay. Auch schon vorher. Jetzt gehört mir dich hure beschissen. Voll. Du tönst So richtig, ja voll, du tönst schon wie ein Echo. Du Lügner, was hast du mit dem Mumu gemacht? Gib ihn wieder an, du komisches Echo. Es geht. Also, ich komme jetzt nicht gerade Ohrenschmerzen über, aber... Ah, sehr. Assassinen Creed, diese gut. So, dann muss ich da im Inventar kurz wechseln. Da nehmen wir die da. So. Und nehmen wir links den Hammer. Weil wenn ich die rechte Waffe vergiften kann, macht es ja nicht viel Sinn, wenn ich den Gifthammer rechts habe. Obwohl, doch, das würde wahrscheinlich den Giftschaden verstärken, hä? Okay. Tischeln wir wieder zurück. So, okay. Dann... Köcherverbesserung. Ja, man, mal ein bisschen mehr Pfeil da mitnehmen. So, gut. Dann what to do next? Ich gehe nochmal da mit der Fotze. Hä? Ah, I wanna go here in der Halle und talke mit der Frau da. Because I think dann ich habe eine neue Mission. Schön, dich zu sehen. Ich möchte die Bündniskarte einsehen. Zeigst du mir Bündniskarte? Was für Falke? Ich gebe dir Falke. Was? Nix, Scheike. Eiche? East Engler, okay. Stimmt es, dass diese dänischen Eindringlinge aus East Engler kamen? Ja, sie dienen einem Mann namens Röth. Nein, Er nicht scheint Zwietracht East zwischen England, Sachsen und East friedlichen Engler. Nordleuten Das zu ist eine säen. Ortschaft Vor gewesen. Jahren hofften die Söhne Ragnars, das Land zu befrieden. Sie ernannten einen Statthalter namens Finn, um einen passenden Sachsenkönig zu finden. Doch seitdem verfiel das Reich ohne einen König zusehends. Der wenige verbleibende Frieden von grausamen Plünderern zerstört. Ich schlage vor, du brichst nach East Engler auf und findest heraus, was ihr Statthalter falsch macht. Ah, ich werde mich East Engler angeloben. Schön. Neue Verbündete, cool. Gut, ich reise nach Osten und spreche einmal selbst mit Finn. Ein guter Plan. Ein ranziger Plan, Alter. Hier. Also. Da muss ich ja eh noch Sachen erledigen, hä? Was ist das? Legende. Was diese Zeichen Teil der Riksögurnar. Okay. Ich habe keinen Plan. Wirklich gar keinen Plan. So, überhaupt nicht. Weiß nicht, was das ist. Ja, Mann. Läuft. So, okay. Also, ich muss da hin. Und da haben wir gerade noch einen Spawnpunkt, das ist gut. Dann können wir da nachher das Ziel umbringen. Auf dem Rückweg können wir noch das Ziel da machen. Finde die vermisste Person, okay. Und dann können wir noch schauen, was da das, was auch immer für ein Wort ich vorher gerade gesagt habe, ist. So. Gehen wir mal da hin. Aber ich würde sagen, das machen wir in der nächsten Folge. Ich muss mal WC und dann nachher geht's Nachtessen holen und so. Dann gemütlich fräsen und dann können wir schauen, was wir dann machen. So. Ja, Leute, dann würde ich sagen, danke fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace.